Minecraft, der macht dem Lade lustig, würde ich sagen. Ja. Gibt am meisten Sinn. Ja. Müssen wir auch noch ein bisschen mehr Läden abbauen. Boah, Mann. Es hat jetzt hier da überall Löcher, da musst du ein bisschen aufpassen. Ich versuch's. So, da oben muss ich ja noch alles abbauen. Hey, die schauen mir alle zu, Mann. Was machen die die ganze Zeit da? Wahrscheinlich nicht. So, eins Obsidian haben wir. Wie viel brauchen wir noch? Drei, Vier. Oder? Vier? Ja. Hey, shit. Es geht hure lang noch mit Diamantspitzhacken. Ja, es geht. Mal, ich finde schon. Oder Was ist sie sieht man? verzaubert? Nein, ich glaube nicht. Ah, ich bin froh, hat es da in einer Kiste gehabt. Ich hab mir zwar gedacht, aber ja, Ja. hier auch noch ein bisschen durchpudeln, vielleicht hat es da noch etwas drin. So. Brauchen wir noch viel Kohle, oder? Nein, Kohle brauchen wir nicht mehr. Ja, okay, gar nichts. Glaube ich auch. Oder. Nein. Fuck, wir haben. Ah, mal. Mal, Entscheid dich. mal, mal ist gut. Also ich mache mal eine volle Zeugrüstung. Oh fuck. So. Unsere Rüstung. Oh, fuck. Warst du jetzt fast runtergefallen, oder was? Ein guter Rat. Bau niemals den Stein ab, wo du drauf stehst. Ja, wäre vielleicht noch so schlau. Oh, Stick brätelt zuerst an. Ah ja, die können ja brätelt rausgeben. So. Ja, hin und wieder. So, 23 kann noch. Obsidian. Nummer 4. Das- Wie viel? Und doch noch einen. Ja, du brauchst noch einen. Ich kann nicht mehr zählen. Also ich mache dann mal das Schwert, das Diamantschwert. Okay. Dann haben wir das schon mal. Und es geht noch 5 Minuten. Wow. Aber jetzt haben wir Gas gegeben, das ist gut. So, das Buch brauchen wir noch für das Zeug. Aber, So, jetzt kann ich's. Wer nimmt jetzt echt das Schwert? Ich, gell, haben wir gesagt. Ja, nimmst du. Also, So. dann nehme ich auch die Rüstung. Und da willst du mal noch Zeug farmen, Leder für dich. Okay, machen. Dann baue ich Ding auf. Und wie viel XP hast du? 2,5. Okay. Die armen Kühe da. Ja. Dann müssen wir hinter die Basis, Mann. Wir haben noch nichts. Ja. So. Wie viele Läden brauchen wir jetzt noch einmal? 23, glaube ich. Bleib da, Kuh. Ups. So, und jetzt sollte ich sie hersetzen. Jetzt sind sie Buchstaben. Ich habe angefangen 1. Ich tue mal mein Schwert. Ich hoffe, es wird Sharpness. Oder Knockback wäre auch noch bündig. Alter, ah, so auf 1. Wünsch mir Glück, Jürgen. Mach ich. Hey, Kuh, bleib Sharpness, da. Ja, hure geil. Hure geil. Gut, ich nehme jetzt mal ein paar XP-Fläschchen. Ich brauche. Oh, du immer noch mal auf Level 1 verzaubern. Weißt du, wie verzaubern geht? Ja, ich glaube. Gut, also, ich nehme jetzt so viele XP-Fläschchen, bis ich Level 4 habe. Okay. Und du brauchst genau Level 5. Bin jetzt Level 3. Gut, Level 4. So. Wo, da kann ich jetzt den Rest auch noch von meinen. Da kann ich jetzt noch meine Eisensachen auf Protection 1 verzaubern, hoffe ich. Nein, Mann. Das bekommst du ja gleich hier, schusssicher. Hure Anschiss. Oh, die Kühe fliegen immer runter. Das regt mich auf. Nein, schon wieder. Nein, ich glaube, die Rüstung bekommst du. Okay. Schusssicher. Nein, hure Fail. Hoffentlich wird jetzt die Iron Blade kein Fail. Alter, Mann, ich will Level 1 verzaubern. Wieso kommt das nicht? So. Ja, wenigstens die Protection 1. Ich nehme sie dann vielleicht gleich zu mir. Nein, jetzt habe ich es weggeklickt. Nein, Und wenn schon du gegen viel bist, ist nicht schlecht, ey. Ja. Zum Glück nochmal auf Schuhe und Helm bis jetzt. Ah ja. Alter! Es kommt kein Level 1 Verzauberung, ich habe nicht Zeit, Mann. Ja, die anderen müssen eh erst noch rüberkommen. Und das macht es eh noch nicht, glaube. Ja, habe ich auch nicht das Gefühl. Also, ich habe alles Schuss sicher, außer Brustpanzer. Aber ich nehme es jetzt gleich mal. Ja. Also, gut, wie viel Leder hast du schon? 11. Und vielleicht noch ein bisschen in der Kiste drin. Um Schauen. Ah, ja, easy, werde ich mal. Ja, vier sind da drin. Wie viel braucht man? 23. Ja. Also, ich baue jetzt mal Basis auf. Ja, okay. Jetzt bin ich ja Weißt du, schon was wir rein Level 4. theoretisch. Ah nein, das wäre scheiße. Nicht. Hm? Ich habe nicht gesagt. Oh, Wow, okay. jetzt wäre ich fast runtergefallen. Ich mache jetzt hier den Weg mal breiter. Boah. Und die Löcher Oh. vielleicht flicken. Ah ja, genau. So, hier. Also nur Fleisch. Ich habe 29 rohes Fleisch. Ist schon gut. Ich glaube, hier ist noch ein Eisen drin. Ja. Wie viel Eisen haben wir noch? Hast du das restliche Eisen? Ah, Ah, da haben wir nein. noch zwei Eisen, da kannst du noch ein Eisenschwert machen im Fall. Ich brauche schnell die da hier. Im Moment haben wir ein Holzschwert zum Kühe metzgern. Eben, da kannst du dann noch ein Eisenschwert machen. Nicht, dass du da so aufgeschmissen bist. Oh, okay. Ich tue dir das eine Eisen. Warte, ich mach das einfach schnell. Ich leg dir das Eisenschwert in die Kiste. Da. Ja. Jetzt bin ich auch schon Level 5 demnächst. Gut. Nein, nicht ab. So. Alter. Oh shit. Es geht jetzt gleich los. Ja. Die haben auch noch Sieht's keine aus. Basis bauen. Was? In einer Sieht's aus Minute? mit der Festung? Ja, noch nichts. In einer Minute geht's los, Mann. So, ich baue jetzt hier einfach mal irgendwie zwei fette Mauer. Ja, die sind auch noch nie. Eben. Wie viel Leder hast Kein neues. du? Oh, Aber Essen noch mehr als genug. Okay. Immerhin, wo ich habe kein Essen. Ja, nimm den Rest aus der Kiste raus. Die sind ungefähr noch 15 oder so. Ja, ich baue jetzt hier zuerst Basis. Ich glaube, um einiges wichtiger gerade. So, 20. So, jetzt hier so ein bisschen runter, dass man gleich rauf kann. So. Ich muss unbedingt einen Gamer-PC kaufen. Ja, voll. Das Zeug leckt wie nichts. Du gamest ja auf dem Zeug, auch auf dem Laptop. Ja, Ja. der so 4, 5 Jahre alt ist. Gut, mein Bruder gamet jetzt auf dem Laptop, aber der ist ziemlich neu. Ja. Von dem her geht's ja noch. Also ich weiß jetzt nicht, ob es bei ihm liegt. So, Gianluca komm. habe irgendwie immer so schlechte Dingquali. Mikrofonqualität. Ja, aber das liegt wahrscheinlich eher am Mikrofon. Ja. So. So, PvP ist an. PvP on. Ich bring die um, Gräbi. Das wär's noch. So. Ich weiß jetzt nicht, ob das sehr sinnvoll ist, was ich hier baue. Wenn wir Dings ein paar Obsidian anbauen, da würde es nicht durchkommen. Ja, schon. Aber ich meine, sie können sich auch einfach rundherum bauen. Also von dem her müssen wir da, glaube ich, nicht gross. Oh ja, ich glaube, es macht nicht so viel Sinn. Aber Aber so was zwei, Sinn macht, drei rein, wäre eigentlich schon nicht schlecht. Ja, ich weiß nicht. Lass sie. Oder haben wir noch gerade? Das kann man schnell abbauen mit der Spitzhacke. Ja, komm, kümmere dich zuerst um Ding, um deine Lederrüstung. Ja, Dann das können wir immer dauert. Was? Das dauert. Ja, ich weiß. Ja. So, ich baue jetzt hier noch Lichter. Oh shit. Ich glaube, ich habe gerade die ganze Erde verbaut. Ah nein, es hat noch ein bisschen, wir haben noch ein bisschen Holz. Ah ja. Sonst kommen wir dann plötzlich nicht mehr über. Das wär's noch. Sie haben ja auch noch nicht angefangen über zu bauen, oder? Nein. Ah ja, das ist. Soll ich noch irgendwie so einen Geheimeingang machen? Ja, würde ich schon. Weißt du, für da in die Stege rein? Ja. Okay. Nein. So eine Geheimplattform. Für rein. Dann können wir. Ah ja, gell, du weißt, dass wenn man sneakt, also wenn. Nein, ich bin rausgefallen! Was? Fuck, man. Nein! Nein! Bist du runtergefallen? Ja! Nein. Nein! Nein! Ja. Nein! Nein! Okay, das war mir leider Fail gewesen. Warte, aufstacken. Darf man das? Ja. Komm schnell, komm zu meinem Block. Oh, warte. Wo, dann müssen wir So. Gleichzeitig gumpen, weil du hast sicher nichts dabei, oder? Nein. Ich nehme jetzt einfach mal an, das darf man. Also, Stange auf genau diesen Block. Hier. Und jetzt gleichzeitig gumpen einfach. Gump! Bin dran. Das Warte, merkt lass es nicht. sein. Lass sein, warte, ich gebe dir hier das Stack. Warte. Hier, friss. Das hat länger. Oder? 13, ja, wird vielleicht Also hol knapp. die auf, ich kann dir den immer noch geben. Okay. Aber es ist verdammt Verschwendung. Ja, ich weiß. Aber ein Diamantschwert und eine volle Rüstung wäre noch viel mehr Verschwendung. Also ich brauche noch ein bisschen. Oh nein. Ja. Gumpen. Warte, es hängt so. Ey, das ist der leidigste Fail, was geht. Ah, let's fail, man. Aber der. Ja, lass mich einfach da unten im Stich. Aha. Also, warte, hier So. Geht's. Fail. Let's fail. 15.